Geht das? Geht. Wir fahren ein bissel LKW, gell? Zur Abwechslung. Aber wart einmal, wir switchen. Da wird der MG dran. Auf alle Fälle. Scheiße, die Kreuzung. Ich fürcht die. Kommt eine Patrouille? Nicht, oder? Oh, schnell weg, du. Muss ich über die Brücke, oder wie? Wo springt denn? Schwer zum Sagen, gell? Oh, Freunde! Der noch gespawnt. Die Säcke. Sind noch gespawnt? Nicht, oder? Du, gell, Bruder. Markier doch nicht den Cowboy. Ja, Mann, hab ich flach gelegt schon, oder? Nach allen Regeln der Kunst. Das brauchen wir nicht. Also laut Mod spawnen die grad alle halbe Stund noch. Hab ich gelesen. Das heißt, die sind nicht ganz so lästig. In die Richtung. Wir fahren. Aber warte mal. Wir gehen über die Brücke. Meine Gesünder. Was hat er gemeint? Eine Barackenstadt? Oh Gott, ich glaub, da steht was Größeres so. Komm, wir laufen. Und der darf grad 50 fahren, oder wie? Die haben da Verkehrsregeln. Wo geht da hin? Oh, hier, du, ha? Der Typ mit dem Raketenwerfer. Den sollt ich gleich beseitigen, bevor er einen Blödsinn treibt. So, gespeichert hab ich. Hab ich da. Wobei, warte mal. Eine Machete. Den rasieren wir. Ich hab's gehört. Da. Kerl hat mich erwischt! Oh, oh. Habt ihr das schon mitgekriegt? Das Geplärre. Was ist? Wenn's sein muss, dann zünd ich den ganzen Busch an. Dann brennen schon die Buam. Wir haben ihn verloren. Da unten saust er noch rum. Kumpel, wie schaut's denn aus? Suchst du noch? Wenn er lang genug sucht, dann findet er mich ja. Was ist los? Aha. Da springt einer rum. Und da hinten. Komm. Mir horchen nei. Brennt was? Brennt nix, schön. Ich glaube, er ist weg. Er versteckt sich irgendwo. Mann, wie konnten wir ihn verlieren? Scheiße. Scheiße, da hab ich gerochen. Ja, kein Wunder, gell? Seit 2 Tagen ungeduscht. Da riecht ma jede dumme Sau. Also, die Knie schau mal sie. Jetzt aber klamm. Oh, Freunde, ich bin angeschlagen. Wir müssen ihnen helfen. Nein, wir bleiben schön hier. Die springen da hinten rum, oder wie? Hey, komm her! Da brennt der Baum. Und wie schaut's aus? Gefällt euch das? Passt, oder? Ja, da drüben, schön, die dumme Sau. Baut doch Feuer, geh doch. Komm, ich hol ein bissel rein. Damit kann ich's ablenken. Der Weg brennt auch, oder wie? Alter. Hey, warte. Nimm mir meine Spritze her. Wo mal? Da brennt der Baum. Ich geh lieber. Bevor ich auch noch brenn. Oh, Scheiße. Komm, Scheiße. Na gut. Haben runter und erschossen. So, gespeichert hab ich da rum. Und die kommen von da hinten, oder wie? Ruhig. Der ist noch da. Komm, einkreisen und dann erledigen wir ihn. Spinnst du? Wir wissen noch gar nicht, wo er ist. Bumm, was hat denn das? Einer steht da drunt. Schnauze, wenn er nicht weiß, dass wir hier sind, dann kriegen wir. Aber die sind doch von hinten gekommen, oder? Keine Ahnung, wo er ist. Vielleicht hat er schon die Stadt verlassen. Der fix. Bumm, durchs Gebüsch. Oida. Schluss jetzt! Der fix druffgeschlagen. Pass auf! Scheiße, wir müssen da hin! Sollen sie uns in die Flanke fallen? Alter, wer liegt? Wer schießt da? Schnell den Arzt! Nein, Vorsicht! Da hat der Feuer. Ihr Säcke. Nur Benzin hab ich, wollen wir das? Und mehr noch. Ich tät mal sagen, ei Kart hab ich, oder? Nach allen Regeln der Kunst. Diese Deppen haben mich umrundet. Keine Ahnung, wo er ist. Vielleicht hat er schon die Stadt verlassen. Von hinten, nee, oder? Kommt nicht von hinten. Wenn er kommt, dann muss er von vorn kommen. Nicht das. Granate! Wir haben ihn! Da! Na los! Wir suchen den, der uns angegriffen hat. Sollten mitsuchen. Spinnst du? Wir bleiben hier auf Position. Oder lass, Kumpel, taugt dir das, wenn der brennt? Ihr haut ab. Oh Gott. Feinde von allen Seiten. Wir haben den Angreifer verloren. Das ist schlecht. Vielleicht sollten wir mit. Die sind da drüben, die Deppen. Keine Ahnung, wir müssen den Posten verlassen. Bleiben wir hier, aber pass auf! Aber blöd is er net, der lauft davon. Und der anner Depp sucht noch. Achtung! Bist du dran? Keine Ahnung, wie viele. Da erwischt er dich! So, dann mal sagen, da macht sich der Schwierigkeitsgrad bemerkbar. Der sollte mehr aus dem Staub machen. Einer rennt hinten rum. Hallo Kumpel. Kommst du, oder wie? Einer steht da drunten. Aber der da hinten, der macht mir Sorgen. Psst, wer ist noch da? Komm, einkreisen und dann erledigen wir ihn. Spinnst du? Wir wissen noch gar nicht, wo er ist. Einkreisen und erledigen? Auf die steh ich net, gell? Pass auf, den fackel ich ab. Wenn er kommt. Ich glaub, die sausen do auf, oder? Der marschiert do hinten rum. Oh Gott, das Ding is undicht. Komm, mach die fliege. Oida. War die Flucht gut schon, oder? Profimäßig. Freunde, wer mag en? Da hab ich freies Schussfeld. Kemmen's? Net, gell? Traut sich keiner. Da hinten brennt grad der Busch. Pass auf, do speiert die. Also den Hund hab ich bestimmt getroffen. Ihr Schweine, ihr. Mit mir. Da könnt ihr vorbeischauen. Ich hau ab. So, keine Dramatik mehr. Dann haben sie sich erstmal beruhigt, oder? Hätt ich gesagt. Aber er liegt. Bumm, speichern. Der liegt da. Der mit der Flinte. Geh, Rambo, Schluss damit. Da gut zum Speichern. Hätt grad gern die Munition. Also die da. Hier steht da drunten, gell? Die Frage is grad, da einer zu meiner Linken. Meistens kreisen sie genau. Komm, ich komm jetzt. Freund der Nacht. Ich zieh mit dem Messer in die Schlacht. Ja, Mann, so geht das. Eine Rasur gekriegt. Nach Art des Hauses. Mit der Munition. Oida, was is jetzt? Ist mehr als einer. Ich glaub nicht, Mann. Haben die noch einen Raketenwerfer? Kann das sein? Komm. Hochschlungen. Deckung, wir kriegen ihn. Scheiße. Zum Verbinden bin ich nimmer gemme. Jetzt sin mer immer noch bei der ersten Mission, gell? Ja, pass auf. Die war die Nummer. Die Messernummer. Jawohl. Bring gleich wieder hinter. Steht da, oder? Kann des sei? Diamanten haben die auch. Komm, hau ab. Sanitäter, das hier sieht wirklich schlimm aus. Das schaut schlimm aus. Geh ab. Ich mach's noch schlimmer. Etwas zackig, wenn ich bitten darf. Etwas zackig durchlöchert. Schaut aus, als könnt er offen. Bedient, oder? Restlos bedient. Der beste Service, den ich da anbieten kann. Lange steht er das nicht durch. Ich bin bereit. Ey, vor lauter Busch seh ich nix mehr. Du, geh, bleib mal liegen. Dieser Rotzbur. Scheiße, 13 Kugeln. Alles ist gut, ich hab deine Nummer. Ich beobachte dich, ich kenne deine Schwächen. Deine Zeit ist um. Game over, komm her. Komm ein letztes Mal spielen, bevor ich dich kalt mache. Na los, komm schon. Alles klar, keine Wunden. Komm schon, wer kimmt denn? Gut, genug Munition, eine gute Waffe und ein mieser Killer da draußen. Wenn du kimmst, dann geh. Aber bei mir endet seine Party, richtig? Ganz genau. Bringen wir es zu Ende. Jetzt ist gut, wo bist du? Okay, okay, du schaffst das. Gleich den Kopf klar. Gleich den verdammten Kopf klar. Er ist ganz allein, richtig? Nur ein Mann. Was wenn's zwei sind? Zwei Typen. Ach, Quatsch. Er ist allein. Nur einer. Nur du und er. Aber wo? Komm schon! Scheiße, wo ist der Typ? Der ist doch hier. Also irgendwo her hin. Da drüben. Fuck, er hat den Neuen erwischt. TJ, sein Name war TJ. Jetzt heißt du oder ich, du Drecksau. Keine Ablenkung, du. Du und ich. Scheiß Anfänger. Reines Glück, okay? Die Jungs sind unvorsichtig gewesen. Haben sich überschätzt. Dafür haben sie bezahlt. Komm, da ist er. Am Ende zählt das nicht. Wie schaut's denn aus? Bissel angeschlagen. Kugeln? Nein. Dann müssen die die Knarre wechseln. Mach ich das? Mach mal. In dem Fall muss das sei, gell? Sonst stehn mer blank da. Das da drüben. Das ist ein Raketenwerfer. Nein, schön. Nee, gar nix. Hey, guck mal, da steht doch einer. Die meinten in der Richtung. Und mein Ziel ward do vorn. Oho. Der Bruder do. Den schlacht ich gleich. Jawohl. Silent Kill. Ich hör dich. Was sagt er? Schlechter Zustand, das trifft sich gut. Bin grad im Gefecht. Bumm, Ladehemmung. Toll, billige Qualität. Made in China. Möcht ich schon erwarten. Das is Klump. Der Diamant. Der do drin, oder wie? Do is er. Mehr Flagge hab ich nit. Aber meine Knarre. Ich glaub, die hol ich mir wieder. Was die do? Oder was die do? Medikit, wart einmal. Flick einmal zusammen. Aber ich sag mal, is Ruhe eingekehrt, oder? Ich glaub, wir haben's. Wo hat das unterfangen, gell? Da haben wir Granaten. Bräuchte allerdings Kugeln. Da is was. Klettert. Oh Gott. Alter, mein Ziel, da drüben. Also, die Mission, wenn ich hab, dann mach ich Pause. Muss doch irgendwo springen, gell? Der hängt da drin. Feinde? Nein, oder? Gesprengt und gesprengt werden. Pass auf. Pass auf. Die Beziehung verbessert. Den Unterschlupf verbessert, jawohl. Da is Munition. Mein Ruf hab ich auch gesteigert. Wo bin ich dann? Telefon? Sie haben eine neue Nachricht. Es gibt ein Problem. Die Special Forces haben den gestohlenen Laster für ihre eigenen Zwecke benutzt. Bei ihrem Angriff wurden die Medikamente vernichtet. Jetzt kommt die APR auf komische Ideen. Ich Komische Ideen, auf die komm ich auch immer. Aber meine erste Idee is, eine Pause zu machen. Ja, haben wir denn wieder einen Unterschlupf? Wie schaut denn aus? Muss ich do fiere zu dem blauen Punkt? Was hammer dann do? Kwabani-Helfer, oh Gott. Tu die Karten weg. Ja, wer will denn in die Richtung? Scheiße. So, wie schaut's dann jetzt? Do is noch mehr Munition, die ich nimmer brauch. Will grad ausfinden. Das is gut. Bombe vorn. Schnell, lege. Über Stock und Stein. Kwabani, ich komm jetzt. Er wird. Nehmen wir da hinten? Mit der ganz auf, oh Gott. Wobei, wo is das nächste Mal? Wir fahren jetzt in einen Unterschlupf. Und der befindet sich. Wobei, wir fahren in die Stadt. Nochmal Pause. Geht doch. Also er liegt. Kann ich nicht verleugnen. Da, diese Deppen da. Mehr aufgehalten. Wo treiben die da? Haben die da gehaust, oder wie? Ein Diamant, aha. Sternchen. Wo sind wir denn? Die Richtung. Er liegt da rum. Aus gutem Grund, oder wie? Was läuft im Fernseher? Lauter Blödsinn. Der da. Der Ziegenhirte, oder wie? Ist zu ruhig. Psst, er ist noch da. Komm, einkreisen und dann erledigen wir ihn. Spinnst du? Wir wissen noch gar nicht, wo er ist. Einkreisen? Hab ich nicht gern. Oh, Freunde, ich glaub, der macht ernst. Wo treibt der da? Herrgott, doch schie, der schiebt sich grad das Auto rum. Ja, die taugt schon mal, oder wie? Also bei dem Getrommel könnte noch einer da sein. Pass auf, eine Einladung. Den lach ich ein. Letters. Mit Mühe und Not über die Linie gedruckt. Schön, amigo. Hier saust da rum. Jetzt liegt er rum. Diamant. Also so, wenn's weitergeht, dann komm ich nie zur Pause. Pass aaf, Sternchen. Des Osternest brauch ich nick. Du, sag mal, wie spät is eigentlich? Wird do nochmal Tag, oder wie? Komm, ich fahr jetzt. Und zwar wollt ich Map her. Wenn ich gradaus fahr, dann komm ich zur Busstation. Im besten Falle. Oh Gott. Freunde. Patrouille. Oida. Wie schaut's aus? Willst du spielen oder wie? Geh doch. Wir spielen ein bissel. Wir spielen jetzt Depp, versteck dich. Hallo, oder wie? Was sagt denn? Nix, oder? In dem Fall tät er nix mehr sagen. Bei der Busstation. Munition haben die nick. Ja gut. Alter, wir fahren jetzt in die Stadt. Mir reicht jetzt. So, zu später Stunde, wobei, zu früher Stunde, zurück im Parlour. Bei der Knarre weg. Da sind sie ja friedlich. Im Fall der Fälle. Muss ich dir echt die Regeln erklären? Welche Regeln? Bist du blöd oder wie? Wenn du dich zusammenreißt, dann hau ich dir die Birne runter. Pass auf, Burm. Wir machen jetzt eine Pause. Und die machen wir, pass auf, in der Nähe von der Kirche. Von diesem Maniokbauern. Da wird es spät. Die ganze Kiste in seinem Karren. Da geh mer rein. Der Alte, der seinen Fuß durch die Mine verloren hat? Genau, ich hab ihm gesagt, er kriegt sie wieder, wenn er mich einladen kann. Also bin ich da wieder. Da, wo ich aufgewacht bin. Munition um die Ecke. Na gut. Pass auf, ich steh mit dem Murphy. Das war mein Zimmer, gell? Wobei. Ich parke mal unten. Gut, dann sagen wir, wir machen da Pause, oder? Und beim nächsten Mal geht's dann genau da weiter. Bis dann und Servus.